Hallo liebe Leute, der Tag aus Pennsylvania ist wieder da mit dem Pensilfonischdeutsch. Es war für euch, für heute. Und deswegen bringe ich es mit die Himmelstrohs. Die Himmelstrohs. Na für die, die Hochdeutsch schwätzen, die kann man ganz gut verstehen. Himmelstrohs. Aber für uns das Wort die Himmelstrohs ist auf Hochdeutsch die Milchstraße. So diese Druck von Stannen in die Himmel, auf Englisch auch die Milky Way, auf Hochdeutsch habe ich gegucht, die Milchstraße. Aber in Pensilfonischdeutsch sagen wir nicht die Milchstrohs, wir sagen die Himmelstrohs. Gibt es auch Leute, wo du wünschst, die sowas sagst, Himmelstrohs, oder ist es als was Milchstraße auf Hochdeutsch? Aber ja, bei uns ist es die Himmelstrohs und ich denke, das ist so ein geiles Wort, gell? Weil es klingt so schön und die, also was man im Kopf hat, wenn man kehrt, also die Himmelstrohs ist der Weg, noch der Himmel. Und das finde ich gut, also naja. Es ist ein Wort weich, use es, vergess Milchstraße, lass das weg. Sag mal, Himmelstrohs, das nächste Mal, wenn du nur guckst und da sind all die Sterne in den Himmel. Ja, guck mal, sogges Mal. Mach's gut!